Ob jung, ob alt, ob groß, ob klein, alle sind vereint. I'm not satisfied, but I'm done apologizing, no more compromise, no more compromising, go hard and criticize, I'm done the best that I can. And if I know, I'm doing fine, tomorrow I don't really care what you think. I got you. Don't wanna open up my eyes on a Monday. Don't know how I will survive when it's only Tuesday. Wednesday's moving way too slow, even when it's going my way. Find me at my own. Ah, da haben wir ja die Metal-Wars-Bande. Nächst einmal so eine Prognose, der wird wohl gewinnen. Ja, natürlich. Definitiv viel. Metal-Wars. Metal-Wars, ist ja klar. We made it, we made it to the weekend. We made it, we made it, we made it to the weekend. Wie geht's denn dir, was hältst du bei dem Fest und überhaupt das Turnier und wer ist denn dein Favorit? Also mir geht's einfach frei von Favoriten, weiß ich leider nix. Der, wo gewinnt, der gewinnt. Und es ist das beste Fest, was es hier in der Umgebung gibt. Das muss man einfach sagen. Das ist heute bei der erste Starne. Was halten die jetzt gerade vom Sexer-Fest und wer ist euer Favorit im Turnier? Fünf betrungene Vier. Ich schlage euch. Ich mache euch voll fertig. Die Leute bestanden vor Ort wissen, dass ich beim Pöbel bin. Wie ist das Turnier und wer ist euer Favorit? Wir sind ja Favorit, wir stehen im Finale und den Pöbel besiegen wir, ganz klar. Da sehe ich gar keinen anderen Sieger als uns. Wie geht's eigentlich heute so? Bist du noch stark im Kommen oder schon mega betrunken? Ich bin noch topfit. Wir machen euch fertig, Pöbel. Keine Chance im Pöbel. Keine Chance im Pöbel. Wir sind ja definitiv nicht erwünscht und es ausgeschmissen. So gut für das Turnier. Pöbel! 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 We made it. We made it to the week. Boom, ab das Bier, pump es ab. Drink ihn aus den Humpen. Komm, lass dich nicht schlumpen. Man kann nicht euch pumpen. Boom, ab das Bier, pump es jetzt. Pump es hier. Boom, ab das Bier, pump es ab. Pump es, pump es, pump es. Aua, das schmeckt so gut. So ein Bierchen, das macht Laune und geht. Dregst auf fest! Dregst auf fest! Dregst auf fest! Dregst auf fest! Dregst auf fest ist immer geil! Oh, wie find ich eigentlich unser Fest, Johanne? Sehr gut. Wie find's unser Fest generell? Gigantisch gut! Wird jedes Jahr besser, also mag kein Ball nicht mehr toppen. Die Nebelmaschine ist ja wohl der Hammer. Was mir am meisten heute gefällt, die Atmosphäre, die Wetter, das alles hier. Alles super, wir sind jedes Jahr hier. Auf die Hände, Wochenende, unsere Zeit wird zur Legende. Fack auf die Hater, Hans ist da, die Menge schreit. Fack auf die Hater, Hans ist da, die Menge schreit. Hannana! Fack auf die Hater, Fack auf die Hater, Fack auf die Hater. Fack auf die Hater, Rack auf die Hater, Fack auf die Hater. Hoch die Hände, Wochenende! Ich chill mit nem' Kaffee und ner Zigge im Club und alle geilen W fotozing meine Ruts. Dürp, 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 dürp. Bis zum nächsten Mal.